Novene vor Pfingsten, im Namen des Vaters, des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Pfingstsequenst, komm, O Geist der Heiligkeit, aus des Himmels Herrlichkeit, sendet deines Lichterstrahl. Vater, alle Armen du, alle Herzen Licht und Ruh, komm mit deiner Gabenzahl. Tröste in Verlassenheit, lab sei voll der Lieblichkeit, komm, du süßer Seelenfreund. In Ermüdung schenke Ruh, in der Glut hau Kühlung zu, tröste den, der trostlos weint. O du Licht der Seligkeit, mach dir unser Herz bereit, trink in unsere Seelen ein. Ohne dein lebendig Behn, nichts im Menschen kann bestehen, nichts ohne Fehl und Makel sein. Wasche, was befleckert ist, heile, was verwundet ist, trinke, was dadurch steht. Beuge, was verhärtet ist, wärme, was erkaltet ist, lenke, was da irre geht. Heiliger Geist, wir bitten dich, gib uns allen gnädiglich, mit deiner Gaben sieben Zahlen. Spende uns der Tugendlohn, lass uns stehen an deinem Thron, uns erfreuen, im Himmelssaal. Amen. Nuvena vor Pfingsten, o König der Glorien, Herr der Herrscher, als Sieger bist du über alle Himmel am Tor gestiegen. Lasse uns nicht als Waisen zurück, sondern sende auf uns herab den Geist der Wahrheit, den der Vater verheißen hat. Sende uns deinen lebendig machenden Geist, mit dem du deine Kirche belebst, erleuchtest und regierst. Sende uns den Geist der Wahrheit, damit wir dich, unseren Herrn, mehr und mehr erkennen und auch dem Vater, der dich gesandt hat. Sende uns den Geist der Frömmlichkeit, damit wir den Vater im Geist und in der Wahrheit angeben. Sende uns den Geist der Stärke, damit wir gegen das Böse in uns und um uns tapfer kämpfen. Sende uns den Geist des Mutes, mit dem du die Apostel ausgerüstet hast, um vor Stadthalter und Könige zu treten und dich zu bekennen. Sende uns den Geist der Geduld, damit wir uns in allen Prüfungen als deine getreuen Knechte bewähren. Sende uns den Geist der Liebe, damit wir von seiner Glut berührt, das neue Gebot der Bruderliebe erfüllen. Sende uns den Geist der Freude, damit wir uns glücklich preisen, dass wir Kinder unseres Vaters im Himmel sind. Sende uns den Heiligen Geist, den Tröster, damit wir in der Bosheit und Gottlosigkeit der Welt nicht verzagen, sondern uns deiner göttlichen Nähe erfreuen. Heiliger Geist, Geist der Wahrheit, kehre ein in unsere Herzen. Gib den Völkern die Klarheit deines Lichtes, damit sie dir wohlgefallen in der Einheit des Glaubens. Sende uns deinen Geist, und alles wird neu geschaffen, und du wirst das Angesicht der Erde erneuern. Lasset uns beten. O Gott, du hast die verschiedenen Völker im Bekenntnis deines Namens geeint. Gib, dass du im Quell der Taufe Wiedergeborenen ein Glaube besehle im Denken und eine Frömmigkeit im Handeln. Durch Christus, unseren Herrn. Amen. Gelobt sei Jesus Christus. In Ewigkeit. Amen. Maria, mit dem Kinderlied. Und zu allen deinen Segen gib.